If I had no love of life, I'd become part of your flow. But I fear the place you take me, you wild Colorado. Das ist ein Ausschnitt aus dem heutigen Song You Wild Colorado. Ein früher Solo-Song von Johnny Cash, den er 1964 nur mit Gitarre aufgenommen hat. In meiner Story geht es auch um Wasser, vor allem aber um die Freundschaft von Johnny Cash und Johnny Horton. Die beiden hatten viele Gemeinsamkeiten und teilten manche Leidenschaften, wie zum Beispiel das Angeln. Dazu gleich mehr in meiner Story. Wie immer kannst du mit der Kapitelmarkierung gleich zum Song springen. Ich freue mich aber, wenn du dran bleibst. Ich sage herzlich willkommen zu Memories of Johnny. Gleich nach dem kurzen Intro geht's los. Hello, I'm Johnny Cash. Johnny Hortons erster Top-Hit war When It's Springtime in Alaska. When it's springtime in Alaska, it's 40 below. Den hat Johnny Cash ebenfalls mal aufgenommen. Zu den weiteren großen Hits gehörten North to Alaska und Battle of New Orleans. Die kennst du wahrscheinlich, sie sind hier im Hintergrund kurz zu hören. Johnny Horton wurde am 30. Juni 1925 geboren. Er war somit 7 Jahre älter als Cash. Ende der 40er Jahre arbeitet er für ein Ölunternehmen in Alaska und in den 50ern testet er für ein anderes Unternehmen Angelzubehör. Später eröffnet er auch ein eigenes Geschäft für Angelzubehör und entdeckt etwa auch zu der Zeit seine Leidenschaft für die Musik. Er bekommt 1952 einen ersten Plattenvertrag, aber mit mäßigem Erfolg. Das ändert sich erst 1959. Beim Auftritt auf der Louisiana Hayride lernt er Hank Williams kennen und seine Frau Billie Jean. Als Williams 1953 stirbt, schau dazu gerne auch nochmal mein Video Roots of Cash zu Hank Williams an, heiratet Johnny Horton die Witwe von Williams. 1959 wechselt er zu Columbia Records. Das ist auch das Plattenlabel, bei dem Johnny Cash unter Vertrag steht. Die beiden lernen sich kennen, stellen fest, dass sie viele Gemeinsamkeiten haben und teilen die Leidenschaft für Hank Williams, den Glauben, ein wenig Spiritismus und vor allem für das Angeln. Im Gegensatz zu Cash nahm Horton allerdings nie Alkohol oder Drogen zu sich. Zum Spiritismus, da konnte Horton angeblich Cash mal in Hypnose in seine Kindheit zurückversetzen. Ob da aber was dran ist, weiß ich nicht. Thema war offensichtlich auch der Tod und Vorahnungen dazu. Johnny Horton ist tatsächlich am 5. November 1960 durch einen Autounfall, bei dem er nicht schuld war, ums Leben gekommen. Cash erzählt später, dass er etwa 3 Monate vorher in seinen Träumen so etwas vorausgeahnt hätte. Und in den Gesprächen über den Tod haben die beiden sich gegenseitig versprochen, sich um die jeweiligen Hinterbliebenen zu kümmern. Zunächst nahm Cash aber aus Frust über den Tod seines Freundes eine Überdosis seiner Pillen ein und hat es glücklicherweise überlebt. Seine Frau Vivian berichtet später, dass er nach Hortons Tod noch viel nervöser geworden sei. Schau dir dazu gerne auch nochmal mein Video über Cashs Drogenjahre an. Etwa 3 Wochen später löst Cash sein Versprechen ein. Horton hatte 3 Töchter mit dem Namen Jerry, Nina und Melody. Cash nimmt Ende November 1960 den Song Jerrys und Ninas Melody auf. Das ist allerdings ein Instrumentalstück, was Marshall Grant und Luther Perkins komponiert hatten. Sämtliche Einnahmen aus diesem Song kamen Hortons Familie zugute. Vom frühen Tod Hortons und dem zu dieser Zeit wilden, ungezügelten Leben Cashs komme ich jetzt zum Song über einen wilden, ungezügelten Fluss, den Colorado. Dieser Song ist ein ausgezeichnetes Beispiel für Cashs Lyrik. Vordergründig geht es um diesen Fluss und die Landschaft, in die er eingebettet ist, die Canyons. Aber Cash baut wie selbstverständlich auch den Tod ein
und singt in einer Zeile: Würde ich das Leben nicht lieben, würde ich ein Teil deines Flusses sein, aber ich fürchte die Plätze, zu denen du mich führst. In diesem Song reimt sich nicht eine Zeile. Cash hat ihn 1964 für sein Album Orange Blossom Special aufgenommen und so klingt er. Oh, you wild raging river, like my woman's lips you lure me, Pied Piper of the desert, roll on to the sea. You're the same at noon or midnight, and I follow where you go, but you're planning no returning, you wild Colorado. If I had no love of life, I'd become part of your flow, but I fear the place you'd take me, you wild Colorado. Oh, you wild raging river, from the fountains of the mountains, you ripple down the valleys, growing wide and swift and deep. With what power you cut your canyons. How long ago? You're as wayward as my woman, you wild Colorado. If I had no love of life, I'd become part of your flow, but I fear the place you'd take me, you wild Colorado. So, ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns in meiner nächsten Folge wieder. Ich bleibe noch bei den Friends of Cash und habe mir Bob Dylan vorgenommen mit dem Song Don't Think Twice, It's Alright. Bis dahin, tschüss und bleibt gesund.